Karl Valentin imitieren und parodieren Sie gerade die einfachen Dinge des Alltags und brillieren als kongeniales Duo und nicht nur als ungleiches Witwenpaar Waltraud und Mariechen. Sie gehören zum Olymp des Bayerischen Kabaretts und sind durch Ihre Liebe und Leidenschaft zur Fastnacht fester Bestandteil von Fastnacht in Franken. Als Witwe Mariechen erfand Volker Heismann die wahrlich valentineske Wortfindung Glück ist, wenn man Pech hat und es nicht merkt. Applaus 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 Applaus